Unterwegs auf einer Bundesstraße, irgendwo im Nirgendwo. Und du hörst des alte Liedl, gsummt von deim Motor. Und du denkst noch an des Mädel, die Frau von gestern nach der Show. Die Gedanken, die verschwimmen, so wie sie's immer dan, wenn's den ganzen Tag am Fahren bist, so sinnlos und so fad. Und du hast schon lang keinen Bock mehr und du hoffst, du bist bald da. Des bin ich, wieder unterwegs. Des bin ich im Rampenlicht. Es geht dahin, so tor, als wär ich wer. Es geht dahin, bladdelum. Du stehst in der Tür von einer Borzen, mied vom langen Fahren, und du spürst, wie alle umschauen, als hätt's dort nix verloren. Und du tust, als wär's dir scheißegal, aber in dir kocht der Zorn. Meistens hörst du gar net, was sie sagen, manchmal aber schon. Die Klischees sind immer gleich. Hey, der is doch net von da. Sie sind viel und du bist ganz allein. Was soll man da schon tun? Des bin ich, wieder unterwegs. Des bin ich im Rampenlicht. Es geht dahin, so tor, als wär ich wer. Es geht dahin, bladdelum. Und du stehst auf der Bühne, fühlst dich wie vom anderen Stern. Jedes Fitzel deiner Energie gibst du so gern her. Und der Schweiß rinnt von dir runter und die Lieder noch viel mehr. Danach ist wieder finster und du liegst wach im Bett. Dei Gitarr klingt dir noch in die Ohren, der Sound geht nimmer weg. Und du rauchst dei letzte Kippen, was hat sie dir da erzählt? Da erzählt. Des bin ich, wieder unterwegs. Des bin ich im Rampenlicht. Es geht dahin, so tor, als wär ich wer. Es geht dahin, Plataloon. Let's get the heat, Plataloon. Let's get the heat. Plataloon. Ja, des war Turn the Page von Bob Seger. Ich hab tatsächlich die Version erst als zwoates gheert. Ich hab damals auf der Garage Inc., glaub ich, von Metallica, war a Cover von eaner, von diesem Song drauf. Und dann bin ich erst auf die Bob Seger Version gekommen, von dem ich, glaub ich, nix kennt hab, außer Against the Wind. Des aa a guter Song war zum Übersetzen. Mal schauen. Schreibt's mal, ob euch des interessieren tät. Und genau, und inzwischen muss ich aber sagen, mag ich die Bob Seger Version um einiges lieber. Merk aber immer wieder beim Singen, hab ich eher so die Metallica Version drin. Also, whatever. Is ja wurscht. Ich hoff, sie hat euch gefallen, diese Interpretation und diese Übersetzung. Ich find, der Text ist schon wahnsinnig gut für jeden, der viel unterwegs ist für seinen Job und so, und speziell im Performance-Wesen, wenn man das mal so schön deutsch, bürokratisch ausdrücken darf. Aber also im Entertainment, so dieses Gefühl von, es ist irgendwie, ne, so die Fahrt da hin und das Reisen zwischen den Auftrittsstätten ist irgendwie so monoton und fast schon gespenstisch irgendwie und dann kommt so dieser kurze, du stehst auf der Bühne und alles ist wurscht und es ist geil und so und danach fällt dieses Kartenhaus wieder zusammen und so. Und obwohl man, je länger dass man das macht, immer besser damit klarkommt und immer mehr versteht, was man machen muss und was man für sich selber machen muss, um klar zum kommen, ganz weggehen tut das, glaub ich, nie, hab ich so das Gefühl. Und ja, und ich find, das ist in dem Text schon wahnsinnig gut so dargestellt. So dieses Gefühl von Fremdsein immer und dann dieses kurze Euphorie des Auftritts und dann wieder, und dann liegst wieder im Bett und hast das Klingeln noch in die Ohren und alles ist vorbei. Als wär nix gewesen. Ja, genau. Wie gesagt, ich hoff, dass es euch gefallen hat. Wenn ja, dann auf jeden Fall Daumen hoch drücken, hilft mir wunderbar weiter. Kommentieren natürlich auch und den Kanal abonnieren, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Ich sag immer, es ist eine große Menge an Leuten, die sich die Videos anschauen, aber noch kein Abo da haben und sowas. Und das hilft mir einfach wahnsinnig weiter, dass mehr Leute das mitkriegen. Wer mich anderweitig unterstützen will, der kann gern in die Links oben oder unten schauen. Jetzt kommen welche, die machen das monatlich, meine großartigen, geilen Patreons.